Begrüßt zurück bei Talos Principle. Leicht erhöhtes Siegel. Wir werden uns nun weiter durcharbeiten. Siehste, diesmal mit etwaiger Unterstützung eines Ventilators. So. Okay. Brauchen wir da drin noch irgendwas? Warte mal. Nö. Okay. Den stellen wir da dazu. Was de, Ordnung muss sein. So haben wir alles zusammen und ja, eh schon wissen. Okay. Grün auf grün und dein Köpflein, das wird blühen. Ja. Warte mal. Ich tu die jetzt mal auf die Seiten. So. So. Ah, ich verstehe. So, da, jetzt siehst gleich einmal, wie komplex das Ganze da wird. Wo war denn da jetzt da der Zugang? Auf was für einer Seite? Mein Gott, na, Bua, kannst du nix merken? Du Vollanus. So, aber ich glaub. Dass das so nicht ganz hinhauen wird. So. Na. Nein, da ist uns das Gatter im Weg. Warte mal. Was ist da her? Nein, da ist uns das Gitter im Weg. Im Weg. Warte mal. Au! Hahaha. Warte mal. Ihr Schweine. Wart amal. Ich verstehe, wie's funktioniert, aber an der Umsetzung hapert's grad noch 3, 4 Minuten. Wart amal. Haben wir da keinen dritten Connector? Den werden wir brauchen, glaub ich, ha? Na. Nur diese zwei. Wir müssen die Kisten da irgendwie umbringen, beziehungsweise den Strahl da hinten umleiten. Wart amal, wie schaut's denn eigentlich aus, wenn wir das, wie schaut denn das jetzt eigentlich aus, wenn wir das von der Seite machen? Na, bescheiden. Aber mehr aa schon net. Vielleicht denk ich aa schon wieder zu kompliziert. Ich versteh's, ich verstehe, wie es funktionieren soll, aber ich bin zu blöd, es umzusetzen. Wart amal. Haha! Wart amal. Jawohl, Baby! Du geile Sau, du! Ja, die Rätsel werden immer besser. Gut, was könnten wir... Nein, Kenny, wir halten uns an den Plan und werden vorerst nur die Grünen machen. Haben wir dort noch ein Grünes? Nö, das war das einzige. Was haben wir da? Ja, die Teile hätten wir aber alle. Die vier Zimmer des Fliegens. Oh je. Oh je. Hat irgendwer das hier schon mal gelöst? Zuerst muss ein Bote erweckt werden. Automatisches Antwortsystem. Okay. Jetzt wird's interessant. Jetzt wird's interessant. Okay. Ah, wir kommen da wieder zurück außer. Da brauchen mer nix. Okay. Ein ewiger Kreislauf ist nur ein anderes Wort für Gefängnis. Aber wir müssen den Kreislauf verstehen, bevor wir ihn durchbrechen können. Denn es ist möglich zu entkommen und doch ein Gefangener zu bleiben oder den Kreislauf dadurch zu zerstören, dass du dich selbst zerstörst. Das war das Schicksal des Gespensts, was diese Welt heimsucht. Okay. Wir werden geboren und sterben und leben erneut. Dieser ewige Kreislauf muss die Essenz unserer Existenz darstellen. Das Leben ist nichts anderes als sich ständig wiederholendes Leiden. Ich werde langsam besser. Das hier habe ich in Minuten gelöst. Aber wohin führt das alles? Ich arbeite, ich ruhe, ich arbeite. Aber warum? Ja, der letzte Satz, der hat so was, ja, leider Serielles an sich. Wir müssen da wieder einer. Das hab ich kapiert. Hä? Nö. Ich benötige diesen Haufen Scheiße. Aha. Jetzt ist er weg. Scheiße. Aha. Ich stehe gerade auf dem Schlauch. Das is a richtige Kopfnuss. Was is denn das überhaupt für a... Oh, das is ja schon rot. Die vier Zimmer des Fliegens. Ich glaub, wir werden uns später nochmal drüber wagen. Weil die Tür geht da net auf. Irgendwas fehlt uns da. Ich weiß nicht genau was. Egal. Wir werden eins nach dem anderen angehen, hab ich gesagt, und an das halten wir uns auch. Siehst du, das is ja schon alles rot, das glüht ja schon alles. Schauen wir da mal einer. Aber is wurscht, wir haben genug. Ja. Nein. So, oder? Sollte ich etwaig weniger sprechen, dann bitte net bes sein. Aber ich versuche gerade etwaige Rätsel zu verstehen. Warte mal, ist da nicht irgendwo ein zweiter Connect? Warte mal, da war eine zweite Kiste. Wo ist die? Da müssen wir die dabei abschalten. Da musst wirklich eins nach dem anderen machen. Also das ist unglaublich. Genau. Ich würde diese zwei Deppen da noch brauchen. Warte mal. Kruzifix, du!